Oh, Schleini! Ey, was denn? Du kannst doch nicht immer so nah an meinem Haus reinbauen. Hä? Ich wollte doch auch bauen. Wer schreit denn da so heute? Ey, Mann, Rexy! Ey, was streiten die denn? Oh, Mann! Jungs, Jungs, Jungs! Nein, nein, nein! Stopp mal, warum schreit ihr denn so früh? Er macht mein Haus kaputt. Er baut viel zu nah an meinem Haus. Wartet mal, Jungs, bitte hört auf zu streiten jetzt. Es ist so laut. Jungs, ihr seid immer so böse zueinander. Ja, Udi, nee, geh dann weg. Ich wünschte, ihr wärt einfach leise. Hä? Leute? Ich habe mir was gewünscht und auf einmal hat es funktioniert. Warte mal, kann ich mir... Warte mal, kann ich mir jetzt Sachen wünschen? Ich frage mich, ob ich mehr Sachen wünschen kann, Leute. Falls ihr auch einen Wunsch habt, dann schreibt es mir doch jetzt unten in die Kommentare und lasst natürlich ein Like da. Ich wünschte, nur Schleimi kann reden. Ey, Brexy! Hä? Das funktioniert. Ich wünschte, ich wünschte, Schleimi kann nicht mehr reden. Schleimi? Ich wünschte, Brexy kann reden. Alter, du kannst doch nicht ständig bei mir hier auf die Pelle rücken, Mann. Das muss alles weg. Ich wünschte, ihr könnt beide wieder reden und hört auf zu streiten. Mann, Brexy, es tut mir leid. Wir machen das kleiner, komm. Oh mein Gott, Leute, es funktioniert. Wir machen das größer. Warte mal, die Jungs, Jungs. Was denn? Ich habe mir gerade gewünscht, dass ihr leise seid und ihr wart auf einmal leise. Hä? Warte mal, denkt ihr, wir können alles uns wünschen? Du laberst doch wieder Quatsch, Mann. Warte, vielleicht hat er recht. Ich wünschte, Brexy fällt vom Himmel. Äh, Brexy. Oh. Hä? Leute, es hat geklappt. Ich habe mir einfach Sachen gewünscht. Wünscht euch einfach mal Sachen. Ich wünschte, ich hätte ein Diamantschwert. Was? Hä? Leute. Du hast ein Diamantschwert, Schleimi. Wie cool. Okay, wartet mal, Leute. Jungs, sollen wir was Verbotenes machen? Hä? Aber ich will mir auch was wünschen. Okay, Brexy, wünsch dir was. Äh, ich wünsch mir... Hm, was soll ich mir wünschen? Ich wünsch mir einen Kuchen. Hä? Hä? Das hat funktioniert. Es hat... Jungs, wisst ihr, was das bedeutet? Wir können überall hin, überall und alles uns wünschen. Hm, hm, ich wünschte... Lumi sein Haus explodiert. Oh. Oh. Sein Haus ist wirklich explodiert. Alter. Leute, wir können wirklich alles uns wünschen. Wirklich alles, Leute. Äh, ja? Habt ihr eine Idee, was wir uns wünschen könnten? Ich weiß auch, ich weiß schon was. Hm, ich wünschte, hm, die Leute lassen... Ja, dein Like da! Drei, zwei, eins, let's go! Ihr müsst alle liken, was ich mir gewünscht hab. Okay, Jungs. Hm, was könnten wir jetzt uns wünschen? Sollen wir, hm, vielleicht in die Wüste? Sollen wir uns vielleicht irgendwelche krassen Items wünschen? Was sollen wir machen? Hm. Hm. Ich wünsch mir eine gelbe Rüstung. Dann bin ich einfach Braxy. Hä? Ähm. Oh, Jungs! Alter! Was? Hä? Wow. Wie leucht... Seht ihr, wie ich leuchte? Was? Du leuchtest ja... Wow! Wow! Eine Gel... Oh mein Gott, die gelbe Rüstung ist ja übel stark! Braxy, siehst du das? Dann wünsch ich mir auch was! Okay, wünsch dir was! Ich wünsch dir, ich bin Spider-Man! Was? Spider-Man? Oh! Oh! Hä? Hat's funktioniert? Braxy, du bist Spider-Man! Schwing dich! Ich bin ja wirklich Spider-Man! Pfff! Oh mein Gott, Leute! Hm. Ich wünschte... Hm. Ich wünschte... Ich hab Flügel, mit denen ich fliegen kann! Oh, Leute! Ich hab Flügel bekommen! Oh, ich zieh sie direkt an! Was? Kann ich damit fliegen? Oh! Die bewegen sich sogar! Oh mein Gott, Leute! Ich hab Flügel und... Ich kann sogar fliegen! Oh mein Gott! Leute, seht ihr das? Oh, ich kann schwingen! Yo! Leute, wir müssen... Wir müssen woanders hin! Wir müssen woanders hin! Leute, denkt ihr, wir können uns wünschen, irgendwo anders zu sein einfach? Niemals! Okay, doch! Braxy! Ja? Bist du bereit? Ich bin hier unten! Wohoho! Ich wünschte... Ich bin wo ganz anders! Boah! Leute! Ich bin woanders! Äh... Wo sind meine Freunde? Was hab ich denn gesagt? Hm... Okay, da die nicht da sind... Ich wünschte, meine Freunde sind hier! Wohoho! Wohoho! Jungs! Wie geht's euch? Okay, wir sind einfach irgendwo anders! Und wir können alles machen, was wir wollen, Leute! Oh, Leute! Ja? Soll ich mal böse sein? Nein! Ich wünsch mir... Bitte! ...100 Zombies! Oh mein Gott! Schleimi, was hast du getan? Wow! Es war nur Spaß! Oh mein Gott, Schleimi, wir müssen... Ich muss hier fliegen! Ich fliege hier hoch! Ich bin noch Spider-Man, ich kann weggehen! Warte, komm zu dir! Ich bin auf dem Baum, ich bin auf dem Baum, komm hoch! Oh! Ich wünschte, Schleimi wäre hier oben! Oh, Schleimi! Ja? Du bist hier! Jungs! Hilf mir! Ich muss hier hoch! Nein! Hm... Ich wünschte... Ich wünschte... Ich hätte ein... Schwert! Oh, ich hab's hier! Okay, Leute! Jetzt sind wir ein bisschen sicherer! Oh, Brexi, du bist auch hier oben! Jungs! Hm... Wir müssen echt aufpassen, was wir uns wünschen! Wir können nicht einfach sagen, ich wünsche mir einen riesen Mutanten-Zombie! Ich wünsch mir, dass es regnet! Äh... Jungs... Oh, Sprex-Thing! Oh, es funktioniert! Jungs, habt ihr gerade nicht gehört, was ich mir gewünscht hab? Was denn? Riesen-Mutanten-Zombie aus Versehen, aber nur... Da ist der Mutanten-Zombie! Ich mag keinen Regen, ich wünschte, es wäre Sonne! Ey! Oh, Jungs! Es kommt einfach die Sonne! Aber... Aber wo ist der Mutanten-Zombie? Wir müssen ihn aufhalten, Jungs! Wo ist er hin? Wir müssen zu ihm... Wir müssen ihn aufhalten! Und... Wo ist er hin? Ich weiß es nicht, der war doch gerade noch hier... Ich hab Angst vor ihm! Oh, hier unten, hinter uns! Oh, da ist er! Oh, mein Gott! Leute! Warte, so können wir den nicht schlagen! Ich wünschte, ich hätte Zeus-Kräfte! Leute! Ich hab Zeus-Stab bekommen! Schaut mal jetzt! Yo! Ich brenne! Okay, Jungs! Braxy, halt ihn fest! Halt ihn fest! Jungs, ich glaub... Ich schaff das nicht mehr! Wir kriegen das so nicht hin! Jungs, seid ihr bereit? Ich wünschte... Was denn? Ich wünschte... Es gäbe keine Monster mehr! Oh! Wow! Was? Er ist verschwunden, Leute! Es hat funktioniert! Es hat echt funktioniert! Okay, Jungs, ich hab hier ein bisschen Angst! Ich wünschte, wir wären wieder zu Hause! Nein, das darfst du nicht! Das macht doch so viel Spaß! Nein, bitte, Braxy! Ich hab hier Angst! Leute, wir sind wieder zu Hause! Zum Glück! Ey, Braxy! Was denn? Ich werde mir nur mein Haus größer bauen, Odi und Braxy! Oh, okay! Das ist mir zu klein! Ich wünschte, mein Haus würde größer werden! Was? Wo? Wo? Hä? Ähm, was? Wow! Ja! Wo kommt das denn her? Alter! Boah, das ist ja richtig cool, Leute! Aber, Jungs, ich bin irgendwie müde! Ich würde jetzt erst mal schlafen gehen, ja? Und wünscht nicht so viel! Okay! Okay, gute Nacht! Oh! Oh, Leute! Nein, mein Haus kommt auf Haus! Hör auf, so hoch zu machen! Ich wünsche mir noch ein größeres Haus! Was machen die? Ich wünsche mir noch ein größeres Haus! Hä, was ist denn hier los? Leute, was haben die gemacht? Leute, was haben die denn gemacht? Oh, Leute! Die haben die ganzen Wünsche ausgenutzt! Das dürfen wir doch nicht! Jungs! Odi, er ist verrückt geworden! Was habt ihr denn gemacht? Er nutzt deine Wünsche aus! Ich wünsche mir noch ein Haus! Pax! Hallo, Schleimi! Ich wünsche mir noch ein Haus! Ich wünschte, ich wünschte, Schleimi hätte keine Wünsche mehr! Ich wünsche mir noch ein Haus! Hä? Leute, Schleimi kann ich... Ich wünsch mir noch ein Haus! Ich wünschte, ihr könnt beide nicht wünschen! Hä? Das darfst du nicht! Jungs, es reicht doch... Ihr dürft doch nicht so... Odi! Ich wünschte... Mir meine Wünsche! Mir meine Wünsche wieder! Ich wünschte, ich hätte eine OP-Rüstung an! Okay, wir unsere Wünsche wieder! Leute, ich habe eine OP-Rüstung bekommen! Oh, jetzt bin ich richtig stark! Und richtig schnell! Jungs! Odi, ich will dich nicht angreifen! Schleimi greift mich an! Ich wünsche, Schleimi hat keinen Bogen mehr! Ich habe den Blitzstab! Schleimi, komm mir nicht zu nah! Ey, okay! Es tut mir leid! Schleimi! Schleimi! Ja, er dreht durch! Komm mit! Setz das ganze Dorf unter Feuer! Jungs! Das ist doch alles aus Holz! Leute, habt ihr das gehört? Die Jungs wollen das ganze Dorf unter Feuer legen! Jungs! Jungs, bitte! Hört auf! Das wird jetzt alles brennen hier! Nein, ihr dürft das nicht! Ich wünschte... Es gäbe gar keine Häuser mehr! Oh mein Gott! Die ganzen Häuser sind weg! Nein, nein, nein! Jungs, ihr habt keine Wünsche mehr und ihr hört auf, euch zu streiten! Habt ihr mich verstanden? Ja, aber Udi! Du musst doch gar nicht verstreiten! Ey, lass uns in Ruhe! Udi! Ihr werdet noch sehen! Hört mal kurz auf! Ey! Uau! Ich werde euch umbringen! Udi! Uli, wir sind Freunde! Udi! Die Wünsche tun dir nicht gut, Udi! Udi! Ihr macht mich so wütend! Ich wünsch dir, ihr werdet tot! Nein, das hast du... Oh! Oh mein Gott! Leute! Was habe ich gemacht? Leute, was habe ich gemacht? Ich habe... Ich habe einen ganz großen Fehler gemacht! Jetzt liegen die hier tot! Unser Dorf ist kaputt! Und nur alles wegen dieses Misswünschen! Oh! Ich wünschte, meine Freunde sind wieder da. Hä? Hallo, Schleimi. Mann, Udi, das ist nicht lustig. Es tut mir leid. Ich wollte das nicht. Brexi. Wer seid ihr? Was macht ihr? Er weiß nicht, wer er ist, Schleimi. Hä? Oh, wieso seid ihr so böse? Brexi? Ich wünschte, Brexi weiß, wer ich bin. Brexi. Udi, wer ist das? Das ist Schleimi. Ich bin... Warte, er kennt dich immer noch nicht, Schleimi. Ich wünschte, du kennst Schleimi wieder. Schleimi, bist du es? Ich bin's, Brexi. Okay. Schleimi. Ja. Jungs, ich glaube, diese Wünsche haben uns echt kaputt gemacht. Welche Wünsche? Die Wünsche haben sogar meine Socken geklaut. Leute, denkt ihr nicht? Die Wünsche haben uns irgendwie fertig gemacht? Aua, Schleimi, du Blödmann. Jungs, ich wünschte, ich habe gar nichts mehr, was wir gewünscht haben. Oh mein Gott. Alles ist weg, Leute. Auch aus meinem Inventar. Jungs. Alter. Sollen wir uns wünschen? Dass wir nicht mehr wünschen dürfen? Okay, Jungs. Ich wünsche mir, wir haben keine Wünsche mehr und es ist alles wieder so, wie es war. Hä? Nein, du bist doch nicht der Anführer. Aber ich hatte nur noch Wünsche und ich wünsche, du stinkst. Hä? Nein, du hast ja gar keine Wünsche mehr. Es geht nicht mehr. Jungs, das ist doch super. Wir können endlich wieder Freunde sein. Doch, das ist jetzt so. Brexi, wohin gehst du denn? Nein, ich gehe weg. Ich will meine Wünsche wieder haben. Die sind weg, Brexi. Nö, geh weg. Okay. Leute, wir haben uns alle Sachen weggewünscht. Wenn ihr das auch besser findet, dann lasst doch jetzt ein Like da und abonniert meinen Kanal und checkt natürlich meine Freunde ab. Schleimi und Brexi und wir sehen uns morgen. Tschüss. Tschüss. Tschüss.